Willkommen bei Klein Networks auf dem YouTube-Channel. Mein Name ist Kevin Klein und heute fügen wir eine FortiGate zum FortiManager hinzu. Dabei nutzen wir unsere beiden kostenlos angelegten VMs, einmal eine FortiGate VM mit einer Evaluation-Lizenz und das gleiche bei dem FortiManager. Wir haben hier eine kleine Lab-Umgebung. Die zwei rot markierten sind quasi heute unsere Devices, welche bei dem Tutorial involviert sind. Das ist einmal unsere Firewall und einmal unser FortiManager. Also die Firewall ist logischerweise eine FortiGate und wir fügen die jetzt bei dem FortiManager hinzu, damit wir sie dort verwalten können, Backups sichern können und so weiter und so fort. Um zu wissen, wie man eine kostenlose FortiGate VM oder einen kostenlosen FortiManager als VM herbekommt, dann verlinke ich euch hier oben die zwei Videos, könnt ihr euch gerne anschauen und darauf aufbauen, dann dieses Video hier schauen, wie man dann quasi die FortiGate zum Managen auf dem FortiManager hinzufügt. Also fangen wir an, springen wir zur Firewall. Das ist hier unsere frisch angelegte VM. Wir gehen auf Network Interfaces, schauen uns jetzt das Interface an, wo quasi der Manager anliegt. In unserem Fall kommt der Manager über das Interface Port 2. Die sind quasi in dem gleichen Netz. Ist das jetzt ein größeres Netzwerk, quasi, wenn der FortiManager im Rechenzentrum ist und es ist eine FortiGate irgendwie in einem kleinen Office, irgendwo außerhalb, das ist über VPN angebunden zum Data Center, dann müsst ihr natürlich dann entweder ein separates Management-Netz anlegen oder ihr wählt dann einfach das Interface aus, worüber ihr quasi dann den Tunnel aufbaut oder die Internetverbindung habt. Das ist dann designtechnisch euch überlassen. Macht natürlich Sinn, das Ganze über ein Management-Netz zu machen. Und in unserem Fall ist es jetzt YouTube Lab Port 2 im 105051er Netz und hier ist es wichtig, dass dieser Haken drin ist, FortiManager Access. Ansonsten kann man das Gerät zum FortiManager hinzufügen, aber man kann es nicht bearbeiten bzw. aktuelle Daten abrufen. Der Fehler kommt dann meistens immer erst, wenn man quasi im FortiManager auf Edit klickt. Und gehen hier runter auf Security Fabric, Fabric Connectors und haben hier quasi von Fortinet die Übersicht, welche Konnektoren bereits installiert sind und einfach nur genutzt werden können. Dann sehen wir hier unten Central Management, draufklicken Edit und fügen dann quasi hier über Enabled unseren FortiManager hinzu. Einfach über die IP. Die IP ist die 10.50.51.2 in diesem Fall. Lassen wir auf On-Premise und klicken auf OK. So, das ist schon mal gut. Das heißt, er hat auf der anderen Seite einen FortiManager gefunden und möchte jetzt dort sich registrieren. Klicken wir auf OK. Um jetzt quasi direkt auf den FortiManager zu springen, klicken wir auf Autorisieren und bekommen jetzt quasi schon automatisch die Weboberfläche vom FortiManager geöffnet. Natürlich muss aus unserem Netz FortiManager auch erreichbar sein. Dann melden wir uns mit den Zugangsdaten an. Login. Das Ganze mal groß. So, und dann sehen wir hier auf dem FortiManager die FortiGate, welche sich registrieren möchte. Klicken wir hier rechts auf Approve und hier unten auf OK. Das dauert jetzt einen Moment, jetzt zieht sich quasi der FortiManager die ganzen Objekte, die ganzen Daten, die ganzen Einstellungen, Interfaces und so weiter und so fort und das dauert natürlich ein bisschen. So, nachdem der Ladebalken durchgelaufen ist, schließt sich das Fenster automatisch und springt zurück zur FortiGate. Und da dürfte jetzt im besten Fall ein grünes Häkchen sein mit The FortiGate is authorized by FortiManager. Einmal auf Close. So, und wenn wir jetzt automatisch abgemeldet werden, dann ist quasi die FortiGate hinzugefügt. Und wenn wir uns jetzt wieder anmelden, bekommen wir diese Meldung. This FortiGate is currently managed by a FortiManager device. Und das bedeutet, wenn wir jetzt Änderungen mit Login Read Write vornehmen, muss erst dann auf dem FortiManager eine Aktualisierung stattfinden.
Ähm, Ansonsten sind die Daten inkonsistent. Quasi, wenn wir jetzt hier ein Interface anlegen, ist es auf dem FortiManager noch gar nicht direkt enthalten. Und wenn wir dann da eine Konfiguration oder ein Kollege pusht, kommt es zu Inkonsistenzen und das ist natürlich sehr schlecht und kann zu Fehlverhalten führen. Deswegen am besten über den Read-Modus rein, dann kann man nichts verändern und dann, wenn es über den Manager hinzugefügt ist, nur noch Änderungen über den Manager machen. So, springen wir zum FortiManager. Und da wir das jetzt autorisiert haben, das Gerät, gehen wir über Device Manager, Device and Groups. Und dann sehen wir hier die FortiGate, welche wir gerade hinzugefügt haben. Wenn wir einmal mit dem Doppelklick drauf und bekommen jetzt quasi alle Informationen oder so gut wie alle oder die wichtigsten Informationen, sagen wir es so, von der Firewall direkt auf einen Blick und können dann quasi, wenn wir mehrere haben, einfach durchklicken und haben dann immer den aktuellen Status und können hier oben über diese Spalten, ähnlich wie auf der Firewall, Interface bearbeiten, DNS, IPAM, SD-WAN und so weiter und so fort. Klickt euch da gerne durch. In diesem Video war es erstmal nur das Hinzufügen der FortiGate in den FortiManager. Nochmal als Info, ich habe das Ganze jetzt hier nur mit kostenlosen Evaluation-Lizenzen gemacht, welche quasi jeder von euch beantragen kann. Links dazu gibt es unten in der Videobeschreibung und Tutorials habe ich ja bereits erstellt. Und klickt da gerne an. Ich bedanke mich fürs Zusehen, gebt gerne einen Daumen hoch und abonniert den Kanal. Und ansonsten bis zum nächsten Mal, in dem wir weitere Features auf dem FortiManager testen werden. Bis dann, ciao.